Ja, willkommen, meine Jungs und Mädels. Oder Schon so, oder? Meine Damen und Herren. Ja. So, jetzt sind ihr dran zu wählen, oder besser gesagt, uns Ideen zu geben. Wir haben jetzt ein paar Videos gemacht mit verschiedenen Games. Okay, nicht so viele verschiedene, so kein Zelda, Battlefield 4, Counter-Strike, klar. Was habt ihr so für Ideen? Gebt uns Bescheid, schreibt uns eine Comment-Section oder E-Mail, was auch immer. Was für Games würdet ihr gerne auf unserem Channel sehen, wo wir könnten aufnehmen? Da hätten wir Mario 64 Multiplayer. Das gibt's. Die Games, die wir jetzt gerade gesehen haben, wir. Und klar, ich habe noch vor, Zelda Let's Play machen von dem. Zwischen verschiedenen, halt all die verschiedenen Zeldas, von Anfang bis Schluss. Aber wenn ihr Ideen habt, können wir uns auch an diesen Games wenden. Dann werden wir das sehen, was wir auswählen. Danke weiter für euren Support und wünsche euch noch einen schönen Tag. Ja, dann wart rasch. Ich weiß nicht, wo der Scheiß ist. Du brauchst aber eine halbe Stunde dazu. 40 Minuten. Was 40 Minuten? Was 40? Kriegst du mich gerade an? Nein, bis du bei mir bist. Aha.